Grüß euch miteinander, ich möchte euch da gerne vorlesen. Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 9, ein Psalm vom David. Ich danke dir, Herr, von ganzem Herzen. Alle deine Wundertaten will ich erzählen. Ich will mich freuen, will jubeln über dich, will deinen Namen singen, du Höchste. Meine Finde ziehen sich zurück. Sie stoggeln und verschwinden vor deinen Augen. Du hast meine Rechtssache und mein Streit durchgeführt. Als gerechter Richter bist du gesessen auf deinem Thron. Du hast mit den Völkern geschumpfen, hast die Gottlosen verschwinden, hast ihren Namen ausgelöscht auf ewig. Mit dem Find ist es aus. Er ist erledigt für Gang. Du hast die Stadt abgerissen, dass sich niemand mehr an sie besinnt. Aber der Herr sitzt für Gang auf seinem Thron, wo er aufgestellt hat für das Gericht. Er ist ein gerechter Richter über die Welt und urteilt über die Völker, wie sich's gehört. Aber für den, wo drückt wird, ist der Herr eine Burg. Eine Schutzburg in der Zeit der Not. Wer die Namen kennt, verlässt sich auf dich. Wer dich sucht, den lässt du nicht im Stich. Singet am Herr, wo auf Zion wohnt. Machet seine Taten bei den Völkern bekannt. Er, wo der Totschlag straft, hat an sie gedacht. Er vergisst die Armen, wo um Hilfe brüllen, nicht. Bist gnädig mit mir, Herr. Schau, ich bin im Elend wegen denen, wo mich hassen. Lüpf mich aus dem Tor vom Tod. Dann kann ich rühmen im Tor von Zion, wie du mir geholfen hast. Kann jauchzen, dass du mich gerettet hast. Versunken sind die Völker im Loch, wo sie selber graben haben, im Netz, wo sie aufgelegt haben, hat sich ihr Fuß verliert. Der Herr hat sich offen gezeigt und hat Gericht gehalten. In seinem eigenen Gespinst hat sich der Gottlose verfangen. So sollen sie doch ums Totenreich fahren, die Gottlosen und alle Völker, wo Gott vergessen. Aber die Armen vergisst der Herr nicht für Gang. Und die Hoffnung der Elenden lässt er nicht untergehen. Stand auf, Herr! Nicht der Mensch soll Gewalt haben. Werde, Herr, du sollst den Völkern ihre Richter sein. Mach, dass sie erklüpfen, Herr. Die Völker sollen einsehen, dass sie nur Menschen sind.